Heute machen wir eine feine Kräuteromelette. Patricia, für die feine Kräuteromelette, was brauchen wir da genau für Zutaten? Also was braucht man halt? Frische Eier, Reibkäse, verschiedene Städtegewürze. Das war's. Fantastisch. Ja. Am besten ist so brechen. Machen wir da. So. Also es ist wirklich nicht so kompliziert, aber es ist auch wirklich nicht einfach ein Omelette, oder? Geben wir eben feinen Käse dazu und dann wird schon plötzlich von einer einfachen Omelette eine spezielle Schweizer Städti-Omelette. Nicht zu viel, da muss man sich jetzt beherrschen können mit der Käsemenge. Wir wollen keine Käseplätzchen, wir wollen wirklich ein Omelette. Man kann immer noch nachher Käse drauf tun. Und was jetzt die Rezepte wirklich ausmacht, sind die Gewürze, die man wählt. Man kann natürlich auch frische Kräuter jetzt nehmen. Da gibt es noch so eine schönere Aussehen, aber man kann auch die getrocknet, die sehr aromatisch sind. Ich habe hier getrockneten Knoblauch. Und da sage ich dir, vorsichtig, der schmeckt ausgezeichnet, aber sehr intensiv. Man nimmt wirklich etwa 10% als das, was man frischen Knoblauch nehmen würde. Nämlich der Rest ist Wasser, was der Knoblauch auch schon verloren hat beim Trocknen. Wir haben hier konzentrierten Knoblauch. Von der Kräuterküche die Quarkkräuter. Da kann man ein bisschen mehr nehmen. Wir machen Kräuteromelette, oder? Ich tue immer zwischendurch rühren, damit es nicht an einer Stelle mehr Kräuter, weniger Knoblauch gibt. Also dann ist wirklich immer wieder verteilt. Nehmen wir unser Salz, das Herdöpfelgewürz. Auch bitte nicht zu viel. Käse hat auch schon Salz. Und da kann man immer noch auf dem Tisch haben und nachsalzen. Wegnehmen geht leider nicht. So. Und jetzt gebe ich auch schon Pfeffer. Gleich. Je nach Rezept tut man den Pfeffer erst am Schluss geben. Wenn man ganz am Anfang Pfeffer gibt, je nachdem wie fest man anbratet, kann sein, dass auch da ein bisschen so einen Nebengeschmack gibt. Aber jetzt wird alles so schnell in die Pfanne gemacht, dass die gar nicht Zeit haben, um so einen schlechten Geschmack abzugeben. Das brauchen wir alles schon nicht mehr. Jetzt geht es hier ans Herd. Nehmen wir zuerst Vollgas. Nehmen wir ein bisschen Öl. Ich nehme heute da Olivenöl. Es könnte auch Rapsöl sein. Es könnte Erdnussöl sein. Es könnte Kokosfett sein. Es könnte Bratbutter sein. Einfach das, was man zu Hause hat. Verteilen wir das Ganze. Lassen wir noch ein bisschen warm werden. Und das sind so Geräusche, die man gern hat. Ne? Das so tut. Dann weiß man, es ist die richtige Temperatur. Und da ist je nachdem, wie dünn oder wie dick will ich mein Omelette, kann ich jetzt noch ein bisschen so verteilen. Aber bitte nicht rühren, sonst haben wir wirklich Rühreier, was auch nicht schlecht ist. Ich kann ein Kräuterrührei machen zum Morgen. Jetzt machen wir hier ein bisschen weniger hier am Herd. Und warten. Der grösste Teil der Rezepte ist wirklich warten. Ich könnte theoretisch auch schon langsam aufräumen, sodass ich nachher nur sitzen kann und essen. Lassen wir da. Kommt gut.
Für die Spitzköche und die ganz abenteuerlich, also die gerne wirklich Abenteuer haben, können probieren, so zu werfen. Ich mache es nicht. Ich mache es wirklich nicht. Es ist nur so, dass zu Hause muss ich die Küche auch selber putzen, dann lasse ich so Experimente weg. So. Schauen wir noch, wie wann soweit ist zum Drehen. Was auch fein wäre, ich könnte jetzt diese Omelette noch füllen. Ich könnte hier noch Schinken machen, noch mehr Käse. Aber wir machen eine einfache, weil so einfach ist es nicht. Das ist schon speziell genug mit dem Kräuter. Es ist wieder wie bei allem Rezept, es gibt die Variante, die man gern dreht, faltet, ganz umkehrt. Ich habe gern wirklich so. Dann ist drinnen noch schön saftig. Da hätten wir schon. Abstellen. Habt ihr auf die Uhr geschaut, wie lange es geht? Ich nicht, aber sehr schnell. Ich muss jetzt einen Teller finden. So. Könnt ihr jetzt kontrollieren, wie lange es geht, bis man eine feine, schöne Omelette hat. Das hier schmeckt noch so fein, nehmen wir auch. Super! Da hätten wir das feine Omelette. Jetzt muss schon noch der Städte kommen zum Probieren. So, und jetzt kommt der Moment, wonach du schon lange gewartet hast. Kräuteromelette zum Probieren. Schmeckt fantastisch. Bitte ehrlich sein. Selbstverständlich. Bitte schön. Danke vielmals. Ganz schöne Farbe hat sie. Super Konsistenz. Nehmen wir da so ein Filetstück raus, wie wir würden sagen. Genau. Und dann. Kräutchen merkt man gut. Und dann aber auch der ganze Geschmack. Sensationell. Probier mal. Bin gespannt. Mal. Und eben, hast du gesehen, ich habe wenig von dem Knoblauch genommen, aber da merkt man, oder? Fantastisch. Es kommt wirklich, aber nicht so brennend. Es ist einfach sehr, knoblauch. Sehr harmonisch. Perfekt. Sehr, sehr gut. Was ich noch gut finde, ist, sie hat eine gewisse Rasse. Es ist wirklich so, es ist nicht einfach ein Omelette, so 0815, sondern ja, es ist eine stetige Omelette. Würdest du das machen? Jederzeit, jeden Abend. Super.